Jetzt kommen wir aber mal zu dem Grund, warum dieses Auto denn wieder hier ist. Ich kann direkt vorab sagen, der Besitzer des Fahrzeugs ist top zufrieden mit der letzten Reparatur. Deswegen hat er sich auch gedacht, bringe ich das Auto für die nachfolgende Reparatur wieder zu dem Jungen. Danke dafür. Der Wagen ist aus folgendem Grunde hier. Ich blende euch jetzt mal was ein. Richtig, wir haben Quietschgeräusche von der Vorderachse, um genau zu sein von den Stoßdämpfern. Ich bin felsenfest davon überzeugt, dass die Stoßdämpfer, die hier drin verbaut sind, wir gucken die uns jetzt auch gleich gemeinsam an, dass das die ersten sind, also die aus 1998, meine ich, war die Erstzulassung von dem Fahrzeug.